Hey, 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 hey. Bleib einmal stehen. Du bist dir schon sicher, dass du alles dabei hast? Wart einmal. 2, 4, 6, 8 Helle, 2 Weißbier, Dunkels und ein Pils. Nein, ich hab alles. Na ja, dann schaust du mal in den Rückspiegel rein. In den Rück? Auweh, jetzt wird's eng. Das glaub ich auch. Au. Was? Ah, was hätt ich denn machen sollen? Weniger saufen vielleicht. Ja, ja, jetzt geht das wieder los. Ah. Ah, das war jetzt richtig gut, gell? So ein bissel Bewegung. Und die frische Luft. Aber sitzen tut jetzt fei ganz gut, gell? Ja. So, grüß Gott beinand. Grüß Gott. Grüß Gott. Darf ich schon was zum Trinken bringen? Oh ja, ich hätt gern ein Helles. Ein Helles für den Herrn und für die Dame? Ach, Bier pack ich jetzt nicht, ein ganz Bier. Ich nehm erscht einmal ein kleines Glasl Wasser, bittschön. Sicher? Sicher. Ein kleines Wasser, genau. Gut, danke. Und wegen dem Essen, ich bring die Karten dann gleich, gell? Nein, nein, ich wisse jetzt schon. Ihr habts doch draußen angeschrieben als Tagesangebot Schnitzel mit Pommes. Das tät ich nehmen. Einmal Schnitzel mit Pommes. Und für die Gattin auch? Ich weiß auch nicht. Ich hab jetzt noch gar keinen so rechten Appetit. Ich brauch nix, dankeschön. Sicher? Sicher. Gern. Dankeschön. Bitte. So, dann haben wir jetzt da einmal ein Helles. Dankeschön. Und ein kleines Wasser für die Dame. Danke. Zum Wohl. Und das Essen ist auch gleich soweit, gell? Ja. Was? Möchtst jetzt auch ein Bier? Ein kleiner Schluck vielleicht. Für den Geschmack, weißt schon. Ja, für den Geschmack. Genau. Oh, so ein Bier ist schon ganz was Gutes, gell? Ja, vor allem mei Bier. So, und da haben wir jetzt das Schnitzel mit Pommes, gell? Einen guten. Dankeschön. Was? Hast jetzt doch Hunger? Nein. Ein Pommes vielleicht. Darf ich? Und wie ist Schnitzel? Gut. Nicht zach? Magst das probieren? Ein Bissen vielleicht. Ja, genau. Ein Bissen. Oh, war das jetzt gut, ha? Ja. So, ist alles recht gewesen? Sehr gut. Darf ich euch sonst noch irgendwas bringen? Na, danke. Für mich nicht. Möchtest du noch irgendwas? Na, danke. Mir ist der Appetit vergangen. Sicher? Sicher. Ja, dann darf man da noch mal zahlen, bittschön. Ja, gern. Bring die Rechnung gleich, gell? Siehst das? Gut, dass ich so wenig bestellt hab. Weil wenn wir jetzt alle zwei was gekriegt hätten, das war wieder sauber zu viel gewesen. Grüß Gott, die Herrschaften. Grüß Gott. Oberdorfer. Wie Oberdorfer Industries, verstehen S'? Ja, und Gattin. Wir haben die Kini-Suite gebucht. Ja, Herr Oberdorfer. Die Kini-Suite mit Alpenblick, Terrasse und Spa. Es ist alles bereit für Sie. Haben S' vielleicht gleich noch einen Wunsch? Darf's eine kleine Erfrischung aufs Zimmer sein? Ah, danke. Sehr liebenswürdig, meine Liebe. Aber was ich wirklich bräuchte, wäre eine Ladestation für unseren Taycan. Porsche. Voll elektrisch, verstehen Sie? Man hat ja schließlich Verantwortung. Aber sicher. Unsere Ladestationen befinden sich links ums Haus. Soll ich unseren Concierge bitten, dass er Ihren Wagen lädt? Bei aller Liebe. Aber das mache ich schon selber. Ja, mit 400 Elektro-PS kann nicht jeder umgehen, gell? Selbstverständlich. Es sind aber schon Schnellladestationen, gell? Nicht, dass wir da die halbe Nacht rumscheißen. Selbstverständlich. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Ach ja, unsere Elektro-Mountainbikes müssten natürlich auch geladen werden, damit wir morgen den 2000er schaffen. Haben schließlich extra starke Akkus. Das neueste Modell. Gell? Die gibt's eigentlich so noch gar nicht auf dem Markt. Selbstverständlich. Sie haben Ihre eigene Fahrradbox im Souterrain. Hier ist der Schlüssel. Ach ja, und meine Frau hat zu Hause meine elektrische Zahnbürste vergessen, gell? Kein Problem. Darauf sind wir vorbereitet. Meine Frau hat halt einen absoluten Elektrofreak geheiratet, gell? Verstehe. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Ach ja, wenn Sie noch ein Ladekabel hätten für mein Airbook und vielleicht eine kabellose Ladestation für mein Smartphone. Aber sicher. Kein Problem. Herzallerliebst. Schreiben Sie es einfach aufs Zimmer. Gern. Haben die Herrschaften ansonsten noch einen elektronischen Wunsch? Die Gattin vielleicht? Tja, meine Frau kann halt mit elektronischen Sachen gar nicht umgehen, gell? Ja. Wieso, was hätten Sie noch? Voll elektronisch. Also ich muss doch schon sehr bitten. Komm, Mausi. Lass doch die junge Frau mal ausreden. Das ist doch unglaublich. Das ist das neueste Modell aus 2022. Umweltbewusste Akkuladung, drei verschiedene Stufen. Schnellladestation? Sowieso. Hey! Hey, halt, Erich. Servus, was hast denn du vor? Oh, do bissel am Berg geh, an Tötzen uffie. Und du meinst, dass dir das nicht so anstrengend wird? Das? Nein, nein, das machen alle Profi-Bergsteiger so. Ach so. Na gut. Ja, das hab ich aber noch nie gehört, also. Ja, ja, das hab ich von einem Spätzl. Der war im Himalaya und der hat gesagt, da gängen alle nur mit Träger. Hab die Ehre. Viel Spaß. Servus. Was machst du? Breakdance? Ach, geh, das hab ich in die 80er schon nicht können. Na, ich möcht mich gern in dem neuen Dirndlgewand fotografieren. Aber irgendwie, kannst nicht du von mir ein Selfie machen, ha? Ich? Ein Selfie von dir? Mama, das Selfie heißt Selfie, weil man's selber macht, verstehst? Wie heißt denn das, wenn du das machst? Foto. Für was brauchst du's denn? Fürs Internet. Hey, möchtest jetzt Influencerin werden oder was? Meinst, dass ich das kann? Ah, eher net, na. Ja, is ja wurscht jetzt. Auf alle Fälle möcht ich gern ein Foto von dem neuen Dirndlgewand und das möcht ich dann meine Freundinnen zeigen. Da, das is schön geworden. Ja. Möchtest, dass das alle sehen? Ja, freilich. Dann stellst du's am besten in deinen Status. Nicht ins Internet. Schau her, ich zeig's dir. WhatsApp hast ja. Dann gehst da auf deinen Status und dann kannst du's da hochladen. Und das sehen dann alle? Die, wo du magst. Woher weiß jetzt mein Handy, wen ich mag? Die, wo du magst, dass sie's sehen. So hast du's auf jeden Fall in deine Einstellungen hinterlegt, schau. Echt? Ah ja. Ah ja, dann passt das schon. Dann ladst du das jetzt hoch. Ohne bearbeiten. Wie bearbeiten? Schau. Dann nehmen wir jetzt das Foto. Machen wir ein bissel ein sanfteres Licht. Ah, ein bissel weniger Rot. Hautton dun wir noch ein wenig verfeinern. Ah, schau, den Filter. Aha. Was ist, gefällt's dir nicht? Ach, doch. Schaut gut aus. Aber so, gell, so schau doch ich in echt gar nicht aus. Na, Mama, heitzudags schaut koaner mehr in echt so aus wie auf die Bildl im Internet. Echt? Uploaden? Soll ich's hochladen? Ja, freilich. Mei, da werden die schauen. So, schau. Passt. Passt des schon? Sonst noch was? Ja. Du, weißt was? Du, ich hätt noch a Beutel vom Papa. Wann du da aa was mache kannst. Was? Ja, dann kann ich ihn halt einmal wieder herzwage. Also, Mama. Ja, wenn's wahr is. So, da is jetzt dei Helles. Ah, dankschön, Kathi. Hat ganz schön gedauert. Wartst du auf jemand, ha? Wie kommst du denn jetzt da drauf? Mann, nur die Rosen und, komm, hey, so aufgestriegelt hab ich dich überhaupt noch nie gesehen, ha? Und wenn's so war, das geht keinem was an, okay? Ja, dann eh net, hey, ich weiß von nix. Du, und ich sag aa gewiss nix weiter, gell? Nein, gewiss net. Servus. Hey, seit wann geht's denn Mittag zum Wirt? Das war einfach so eine spontane Blitzidee. Ja, Blitzidee. Schon klar. Grüß euch, ich bring die Karten gleich, ja? Schon recht. Bin gespannt, was das wieder für eine is. Bestimmt so eine aus dem Katalog. Ja. Ah, so ein Zufall. Die Spanglertrupp macht heut ausgerechnet bei der Kathi Mittag. Um 5 vor 12. Ja, so ein Zufall. Aber wir haben direkt quasi eigentlich fast gegenüber eine Baustelle und haben uns gedacht, wir kommen ein bisschen eher, nicht, dass wir keinen Platz mehr kriegen. Na, da braucht's keine Angst zu haben. Da is noch genug frei. Da, sogar erste Reihe. Danke. Grüß euch, Männer. Servus. Servus. Du verzählst gewiss nix weiter, gell, Kathi? Nein, nein. Drei Bier? Oh, gern. Das war's. Weiß von euch irgendeiner was, was das für eine is, die wo jetzt da kommt? Keine Ahnung. Wahrscheinlich aus dem Internet. Profil, groß, sportlich, schlank. Und nachher ist doch grad so ein laufender Kubikmeter. So bayerischen. Grüß euch. Grüß euch. Das war so klar. Der Rest der Familie kommt Zeitung nachher auch noch. Zeitung? Wieso Zeitung? Ah, hast recht. Wenn der Buschfunk funktioniert, braucht man keine Zeitung. Gell, Kathi? So, also die drei Bier. So, zum Wohl, gell? Das haben wir uns verdient. Wisst ihr irgendwas? Die muss entweder blind oder blöd sein. So, beides, beides. Ja, gesagt. Das glaub ich auch. Bist du der Tom? Tom? Ja, genau, das bin ich. Dann bist du die Tanja. Ja. Also da, hock dich her. Danke. Bitteschön. So, grüß dich. Darf's auch ein Bier sein? Bier? Nee, ich trink kein Bier. Ich find den Geschmack grauenvoll. Siehst du's? Gewusst, dass da was faul is. Scheiß Internet, scheiß Dating-Plattform. Kathi, zahlen. Gleich. Zahlen.